Steiermark, da bin ich her. Woher wussten Sie, dass McCarver Informationen über den Amerikaner hatte? Ich verstehe Ihre Frage nicht. Keller hat mich über Seventh Wave ausgequetscht. Ich habe ihm erzählt, was ich wusste. Und was war das? Vor allem Gerüchte. Etwa über einen Amerikaner, der in Afghanistan Ausbildungslager organisierte. Über einen amerikanischen Berater einer Terrorzelle auf den Philippinen. Solche Geschichten. Und haben Sie ihnen geglaubt? Zuerst nicht. Aber dann schloss sich der Kreis. Inwiefern? Operation Cleopatra. Als ich nach Langley versetzt wurde, hörte ich zum ersten Mal den Namen William Lennox. Lennox war ein Mann fürs Grobe, ein ehemaliger S4-Killer. Cleopatra sollte einen Bombenanschlag im Zentrum von Kairo vereiteln. Es war ein Desaster. Die Bombe ging trotzdem hoch und hat 'ne Menge Leute getötet, einschließlich Lennox. Zumindest dachte das die Division. 3 Monate später tauchte er in Moskau auf, dann in Seoul, Belgrad, Belfast und London. Und immer war er uns einen Schritt voraus. Sie denken, Lennox arbeitet für Seventh Wave? Ob er für sie arbeitet? Er hat Seventh Wave gegründet. McCarver ist erst seit gestern hier. Woher wussten Sie, dass sie Informationen über den Amerikaner hatte? Sergeant Solomon war in Ihrer Einheit. Er hat mich darauf gebracht. Reiner Zufall, sonst nichts. Ich glaube nicht an Zufälle. Was wussten Sie über Ihren nächsten Einsatz? McCarver hatte die Absicht, von Osten aus vorzurücken. Wir sollten über den Friedhof am Rand von Nazran vorstoßen und das Stahlwerk auf der anderen Seite neutralisieren. Wir waren weniger als einen Klick entfernt, als wir angegriffen wurden. Und mit Vogerlzwitschern grüß di zurück bei Black. Mir kennen do zwar net durchgehn, weil alles linear is, aber ich hab mir den Scheißdreck ja ausgesucht, gell. Ja, heute durchqueren wir Nazran. Ich werde versuchen, sämtliche Missionen, die vor uns liegen, auf einmal aufzunehmen und dann mit einmal hochzuladen. Halten Sie die Augen offen. Hier wimmelt es von Heckenschützen. Kann nur sein, dass wir das, na, das Stahlwerk noch net, aber die Anstalt und das Gulag zum Schluss. Kann sein, dass ich es auf zwei Teile jeweils splitt, weil das dauert ein bissel. Ja, das Gulag zum Schluss ist sowieso eine der härtesten Herausforderungen überhaupt in dem Spiel, was du haben kannst. So, Medikit mitgenommen. Da oben ist ein... Verdammt! Deckung! Deckung! Scharfschütze! Ziehen Sie den Kopf ein und runter von der Straße! Ich bin herunten von der Straße und ich hab den Kopf einzogen, du geiles Würstel, du. Au! Das war ein Volltreffer in die Fresse. Der Kerl weiß, was er tut. Bleiben Sie unten! Na wirklich? Mädchen, du machst mich fertig. Es hat sogar einen geistigen Nachfolger zu diesem Spiel gegeben. Ich werde ihn mir besorgen und dann wer ich ihn einmal anspielen, dass du mal siehst, dass selbst geistige Nachfolger net gut sein können. Genau. Das wollt ich eigentlich sagen damit. Kontakt! Etwa 100 Ziele! Vor uns! Auf 2 Uhr! Ja, ja. Mädchen, übertreib's net, ha? Ich mein, ich weiß, dass du einen Gangbang gern hättst mit 100, aber das spielt sich net ganz, hä? Kuckuck! Genau. Der Kuckuck is auch wieder weg. Gebäude sichern, over. Na wirklich? Ich soll Gebäude sichern, hast du das gehört? Ja, die Frau is ja Weltklasse. Oh. Granada. Genau. 3, hier 2-1. Sichern Sie die Waffe. Vielleicht brauchen wir sie noch. Jawohl, hier ist 4 mit Bier. Der alte Rocker mit nem Wodka. Aha. Wir nehmen den Walter mit, gell, nur dass du Bescheid weißt, alter Walter. Alter Walter, Hausverwalter. Ja, Kruzifix, wie geht denn da anvisieren? Man drücke einfach den rechten Stick. Haha. So hast dich selber verarscht, Alter. Ja, bin ich da. Und schau, wie sie fliegen. Ja, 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 ja. Da is er. Ja, lad noch. Ach so, der. Was is da herum? Da is aa einer. Es sin jetzt zwar keine 100, aber is ja wurscht. Na komm her, komm her, komm, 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 was laufen se denn hin, die zwei Deppen? Steht er wieder auf? Ich glaub, den hammer. Ja, den hammer, den hammer. Genau, sehr gut. Da unten is noch einer, schau. So a Weißwurstsalamander. Na put, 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 put. Kruzifix. Ja, wir haben ja noch a bissl Muni. Ja, wenn sie schon nix trifft, sollte ich treffen, gell? Oh Gott, die Burschen. Ja, ich glaub, der kommt jetzt zu uns auf. Nehmen wir mit. Ja, ja, jetzt is vorbei mit dem Snipern, das mag ich nimmer. Ich will ins Gefecht, das wäre nicht so schlecht. Drum fiel er um, des alte Bauernknecht. Aua! Was? Zigaretten hab ich leider keine für die. Musst eine kaufen. Also kann er ja net, der is ja Terrorist. Ja, genau. Darf ich mich aufregen. Wo is er denn? MacGyver, also McCarver. Na ja, gut. Mit den Namen kann man so schnell durcheinander kommen. Scharfschütze auf 12 Uhr. Bleiben Sie in Deckung. Ich gebe Ihnen Feuerschutz. Aha. Und los! Auf 12 Uhr. Hier ist der österreichische Rundfunk. Da, der Kujo is da! Scheiße, wo is er denn da? Ja klar. Ja, aber wo ist der von ihr gefeuerte Scharfschütze? Ich siech em net. Hey, du alte frigide Fregatten, wo bist, na? Bla, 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 bla. Ja, super. Schon wieder die falsche Tasten. Au! Aa net so. Aa net des. Du sullst, genau. Aua! Mama! Extrem spektakulär. AK-47 mitgenommen. Jawohl, Baby. Komm her. Und des macht sie kein Klang mehr. Super. Bam, para, para, bam, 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 ba, bau, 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 bau. Wow, da gibt's keinen Doppelburger. Siehst das? Doppelwhopper. Granada! Sehr gut. Halt! Feindliche Patrouille! Hey, Alter, das is einer. Den werden wir uns gleich holen, da, schau. Madame, Sie sind äußerst schlecht vorbereitet. Hörst du net so einen Scheiß? Da, bitte, schau. Da hat sie ihn aus den Latschen gekippt. Na, voll geil. Was wir nehmen uns zuerst, ha? Also, was wir nehmen zuerst erm. Zuerst war er blind und dann taub und jetzt war er blind-taub. Genau. Genau wie tot. Is nur gut, dass sich die Idioten in die angestammte Deckungsposition stellen, wo die anderen gestanden sind. Das is so geil. Haha, da bin ich. Aber weißt du was, wir gehen da auf, schau her. Wir umkreisen ihn. Da her, da um, da auf und dann tun wir dort Dinge machen, wie Dinge machen und Dinge machen. Genau. Aua! Was? Wer? Also na. Hey. Na! Haben sie's geschafft, die zwei? Nö. Sehr gut. Ja, mein Kaber, schreck mich net so, du Pflaume. Gut. Dann schauen wir uns mal um. Das wäre gar nicht dumm. Ja, die budeln sich auf, ha? Jetzt weißt du endlich, was ein Pudel is. Na komm her, Pudel. Wo is denn der Pudel? Ha? Brauch einen Pudel. Da is der Pudel. Super. Es war kein Sniper Elite, dass du die Adolfschen Eier wegschießen kannst. Na komm, komm, komm. Wo lauft er denn hin? Kruzifix, du. Weißt was? Ich lass mich von der Pflaume net verarschen. Dir sag ich's, und aa net abpflanzen. Sehr gut. Erste-Hilfe-Koffer. Sehr gut. Das gute alte Heilungssystem. Ach, wie ich es liebe. Oh, sie sind zu zweit. Sie sind zu zweit. Hier ist 2-1. Feind rückt vor. 12 Uhr. Feuer frei. Erschießen Sie die Kerle. Mädel, you going me on my nerve. Ja und? Und deswegen machst du jetzt so en Krawall, oder was? Was? Er ist geil, hast du's gehört? Boah, Wahnsinn, der ist geil. Na ja, gut. In der schlapprigen Gegend, da tat's mich net wundern, wenn's. Uah. Rechte Flanke, mehrere Ziele. Ja. Also da. Boah, der ist so rabiat, ha? Das sind ja wirklich brutale Jungs. Feuer einstellen! Gebiet gesichert! Vorwärts! Laut Geheimdienst beginnt im Keller ein Gangsystem. Dass sowas gibt, jetzt haben wir doch ein Gangsystem, was laut Geheimdienst gibt. Ja, Wahnsinn. Halt die Falten, ha? Im Übrigen, gell, ich kann ja ein bissel spoilern. Es werden noch ein paar so ältere Shooter kommen. Ja. Achso, ich hab keine Granaten mehr. Aber jetzt haben wir's. Haha! Komm mit, Mädel. Dann rammen wir da gleich auf. Da muss eh einiges zusammengerammt werden, ja? Warte mal, was? Ah! Was ist da? Maschinenpistole. Brauchen wir Maschinenpistolen? Nö, wir kommen eh mit der recht gut durch. So, Mädchen. Limonka, das ist ein Erfrischungsgetränk, glaub ich. Aua! Uah! Ah, da ist eine Heilung. Geil. Die können wir brauchen. So, dann. Uah. Laden wir uns gleich auf. So, komm mit, Meckeraffe. Was ist da? Munition für Maschinenpistolen, pfui. Okay. Wieder ein scharfschützendes Scharfschützengewehr. Das schützt mich scharf. Nutzen Sie die Gräben als Deckung. Position nur preisgeben, wenn Sie freies Schussfeld haben. Nö, Mädchen, das mach ich sicher nicht. Ich geh da ganz pragmatisch vor. Im Pragmatismus liegt das Heil. Darum werde ich gleich ganz geil. Ei, ei, ei. Da oben ist ein Deckung! Das sagst mir jetzt, hörst du! Ich hau ihr eine kleine rein. Puh. Raketenwerfer oder dich? Weißt du was, wir dann tauschen. Wir nehmen den RPG mit. Also wir nehmen heit a Rollenspiel mit, gell? Uah! Двигайся вперёд! Без ошибок! Boah. Wahnsinn, ich muss schauen, ob ich noch irgendwo Raketen krieg, find. Was? Indianer? Wo? Wo ist der Cowboy? Hallo? Hallo, Schwester. Was? Was sowas gibt da? Das war seine Schwester. Hä? Aha, okay, gut, warum auch nicht, gell? Ah! Komm her da. Haben wir? Jawohl, Raketen. Cool. Wir bleiben jetzt da, gell? Gängen nimmer außer. Ist da unten? Uah! Du hast das gesehen, das war Notwehr. Also kommen wir da ja nicht mit irgendwelchen Dingen. Genau, irgendwelche Dinge, die man halt so braucht. Aber die kleine Maus ist nicht so schlecht unterwegs, ha? Ja, jetzt ein bissel Raketen sparen. Hey, da ist ein bissel zugig, ha? Mach zu, die Hitten. Ah! Bäh! Was? Da, Takuyo ist da. Haha, Mädel, danke. Ja, genau, Atakuyo. Das heißt eigentlich Attacke. Oder Angriff, weiß ich nicht. Was liegt da? Irgendwelche Dokumente über irgendwas, was wir zerstört haben. Cool. Naja, wer's braucht, wird selig. Haben wir da. Aha. Siehst, so geht das. Du hast ein Dossier über Setec Astronomy gefunden. Na, das ist ja Wahnsinn. Hast so wichtige Dokumente, so wichtig, geil, offensichtlich verstreut in der Gegend, gell? Warte mal, was liegt denn da? Raketen. Ich kann mich erinnern, genau. Die werden wir jetzt da fürs letzte Stück brauchen. Acht Raketen, gut. Das müssen wir uns relativ gemäß eingeteilen, gell? Servus. Da liegt was umadum. Du hast Überwachungsfotos. Okay. Stahlwerk, immer gut. Da müssen wir jetzt als nächstes eh hin. Das machen wir aber dann in der nächsten Episode. Das Stahlwerk, weil das wird ein bissel länger dauern. Was ist denn da hinten? Nix. Gut, mehr wie ich geglaubt hab am Anfang. Aber das ist ja wurscht. Kuckuck! Makaber, wo bist denn? Hinter mir? Du Makabere, du. Deckung! Rechts von Ihnen ist noch einer. Ja, ja. Mauser. Und wenn du glaubst, dieses Spiel wäre absolut sinnlose Gewalt, dann ist es das auch. Was liegt denn da umetum? Nix. Raketenwerfer hammer, Munition dafür hammer. Da liegt wieder irgendwas, was mer zerstören sollten. Du hast Akten mit dem Vermerk „Unterstützende Geheimdienstaktivitäten 1945“ zerstört. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Aua! Wo is denn der Heinz? Klar. Weißt, das Spiel is jetzt, glaub ich, 16 Jahre alt. Aber es beeindruckt mich noch immer, was die damals auf die Fieß gestellt haben. Rechte Flanke, mehrere Ziele. Und das auf PS2-Niveau, gell? Ich hab's auf der PS2 damals das erste Mal gespielt. Scharfschützen! Na wirklich? Sind das so scharfe Schützen, oder was? Na bitte, Gorsche. Uah! Okay. Also kannst du gleich merken, fliegende Terroristen, es beginnt zu hageln. Genau. Toll. Ich brauch Heilung. Ich brauch Heilung. Die krieg ich nicht. Nur wegen ner Aufgeilung. Wo find ich dich? Wo find ich dich? Wo bist du denn, mein Kleiner? Oh Gott. So. Drecksau. Kontakt! Feind rückt vor! Feuer frei! Feuer! Ja, haha! Du geiles Suppenhuhn, du! Wo bin ich da jetzt? Irgendwo. Also kann ich den ganzen Scheiß nochmal zurücklaufen. La, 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 la. Atakuyo, komm her da. Makaber macht alles mit. Drum ist auch alles fit im Schritt. Dam, dadam, da, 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 dam, dam, dadam, dam, dam. Heya! Hossa! Hossa! Okay. Der attackierende Atakuyo is auch da. Wir sind fast da. Wir dringen über die Gänge vor uns in das Stahlwerk ein. Ja, das glaub ich noch net, Mädel. Scheiße, wo is der Raketenheinzi da oben? Ja, für PS2-Zeiten war das damals wahnsinnig gut. Au! Boah. Puh. War's das? Ja, ich glaub. Ich glaub, das war's, mein kleines Kind. Noch nicht ganz. So, jetzt san die Raketen ausgange. Oder liegen net noch irgendwo welche umedumm? Na. Das ist unser Gebäude. Bringen wir es hinter uns. Ja, Mekawa, halt die Pappen. Was? Gut. Boah, da krieg ich fast Schädelweh. Fast ist die Untertreibung des Jahres. Na. Ich hab nimmer mehr Granaten. Dass ich einer da oben das Leben versüß. Ja, ja, bla bla bla, ich komm gleich. Ja, was ist, Mekawa? Du bist immer so geil aufs Töten und aufs Schießen und auf alles drum und dran, dass wir weiterkommen, und dann tust nix. Du alte Backpflaume. So, jetzt machen wir dem Ganzen ein End. Grüß dich. Ah, da. Genau. Ja, interessant. Sektor gesichert. Weiter jetzt. Über das Gangsystem kommen Sie in das Stahlwerk. Wir treffen uns dort. Verlaufen Sie sich nicht. Ich und verlaufen. Haha.